Als der Morgen graute, da brachen sie auf das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand und sie zogen den Blauwasserfluss hinauf, das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand und warfen lange Schatten. Und sahen sie den Rehbock zur Tränkehütze, so legten sie an, doch sie schossen ihn nur, wenn sie Hunger hatten. Ja, wenn sie Hunger hatten. Und wenn sie wen trafen, war's einer wie sie, das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand und sie fragten nicht viel nach dem Woher und dem Wie, das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand, die Büchse in der Hand und halfen ihm, wenn in Not er einmal war und zeigten ihm, wo er Wasser fand, wenn seine Haut auch rot war. Ja, wenn die Haut auch rot war. Doch am Mittag stießen sie auf eine Schal, das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand, die in Scharlachröcker gekleidet war. Das Messer im Gurt, die Büchse in der Hand, das waren Schottlands Schützen. Die hatten ausgeschickt übers Meer, Georg, der König von England her. Amerika wollte er besitzen, das wollte er gern besitzen. Heer, der See, hierher, Freund Wildtöter! Nun, hey, Gott sei Dank endlich die Sonne wieder. Der Wald war finster wie ein Fuchsbau. Oh, es ist Mittag. Das habe ich auch ohne Sonne gemerkt. Mein Magen ist eine gute Uhr. Dort, schau! Das Mittagessen, niemals trefft ihr den Hirsch. Auf hundert Schritt. Ich sag euch, die Kugel sitzt zwischen seinen beiden Augen, ein wenig näher am linken. Unmöglich. Das wäre ein echter Indianerschuss. Wir wollen es ansehen. Das bisschen, was ich schießen kann, habe ich wirklich von den Delavan gelernt. Ja. Mit dem Wild habt ihr so viel Glück, dass es euch sogar einen Namen eingetragen hat. Aber sagt mal, auf einen Menschen habt ihr wohl nie geschossen. Oder habt ihr schon mal die Flinte auf einen Feind abgedrückt, der sie auch auf euch abdrücken konnte? Das habe ich nie getan und werde es nie tun. Da, da seht ihr es. Der Einschuss sitzt, wo ich es euch sagte. Es ist unglaublich. Und trotzdem, ihr seid eine Mämme. Was ist ein toter Hirsch gegen einen toten Indianer? Was das prächtigste Marderfell gegen einen Skalb? Es ist eine Sünde für einen Christenmenschen, so zu reden. Und gerade hier, in diesem Wald, vor diesem See, es ist alles noch ganz so, wie es Gott geschaffen hat. Und ich glaube, ein Mensch muss ein guter Mensch werden, wenn er hier lebt. Der alte Tom schwimmt schon zehn Jahre hier auf dem See herum. Und ich wüsste nicht, dass der ein besserer Mensch geworden wäre. Er hat sich manchen Skalb geholt und sie haben ihm dreimal das Haus angezündet. Da hat er sich aufs Wasser geflüchtet. Und nun jagt er von dort aus. Aber kommt, nehmt bloß ein Rückenstück von dem Hirsch. Wir müssen noch vor Sonnenuntergang beim schwimmenden Tom sein. Du kommst mir recht, Harry. Es gibt wieder Krieg. Ein Läufer von Kanada her, hat's erzählt. Die Franzosen wollen vor Henry nehmen. Sie haben, sagt er, die Mingos aufgewiegelt. Haben ihnen Brandwein und Flinten gegeben. Judith, Mädchen, mach Essen. Ja, warte. Ich will das junge Ding nicht erschrecken. Ihr seid mein Freund, Harry. Harry, ich fürchte, die Rothäute stecken schon hier herum in den Wäldern. Der See ist nicht mehr sicher, Freund, Harry. Ich hab zwei Skalpe zu schützen. Und bloß eine Büchse. Dann mach dein Testament, alter Tom. Deine Biberfelle da, die kannst du grad so gut gleich in den See werfen. Wenn's Krieg gibt, nenn sie keinen Schuss Pulver mehr wert. Und ihr, Wildhüter, schaut euch besser nach einer anderen Arbeit um. Ich bin kein Soldat. Aber ihr seid Engländer. Habt ne weiße Haut. Wie wollt ihr euch da raushalten? Verzeih, lieber Vater, aber am Ufer drüben leuchtet ein Feuer. Jesus Christus. Folgt mir an Deck. Das sind Indianer. Man sieht keinen Rauch, sie haben nur trockenes Holz genommen. Aber das Feuer ist groß. Sie braten viel Fleisch. Sie haben wohl Frauen und Kinder dabei. Major Goldwater in Frau Henry hinten zahlt zwei englische Pfund für jeden Skalp. Ob groß oder klein. Na? Was ist, alter Tom? Ich hab drei Kanus am Ufer versteckt. Die Mingos greifen uns an, wenn sie auch nur eins davon finden. Dann kommt. Wir sichern die Boote und alter Tom. Wir untersuchen mal dieses Indianerlager. Die Nacht wird sehr finster. Wollt ihr Skalpjagd auf Weiber und Säuglinge machen? Ich muss leben. Die rothäutigen Franzosenfreunde da drüben, wenn sie nur über den See her könnten, würden sie uns nicht ebenso die Kopfhaut über die Ohren ziehen. Stimmt. Bloß für den Indianer ist es ein uralter Brauch. Die Skalpe am Gürtel beweisen seine Tapferkeit. Er denkt sich viel Feind, viel Ehr. Uns ist seine Natur so zu denken. Aber wir sind Engländer. Mit unserer Natur verträgt sich nicht Skalpe zu sammeln, als wären es Biberfälle. In meinen Augen macht das keinen großen Unterschied. Hätte denn der Gouverneur selber eine Prämie für jeden Skalp ausgesetzt, wenn es anders wäre? Das weiß ich nicht, Harry Hörri. Ich weiß nur, wenn ein Gesetz gegen die Natur verstößt, dann ist dieses Gesetz schlecht. Und wenn es zehnmal vom Gouverneur kommt. Ich hoffe, Harry, du kennst diesen Grünschnabel gut genug. Ein Indianer, Freund. Wer sagt mir, dass er es uns nicht verrät? Ach, nein, alter Tom. Ein Grünschnabel, ja, aber treu wie Gold. Dann soll er es beweisen. Los jetzt ins Boot. Hier kommt mit, junger Mensch. Ich helfe euch, die Kanus in Sicherheit bringen. Was ihr dann unternehmt, ist nicht meine Sache. Muss sie auch nicht, muss sie auch nicht. Psst, wild Twitter. Was ihr gesprochen habt, hat mir gefallen. Lebt wohl. Da hast du dein drittes Boot, alter Tom. Jetzt, wenn die Mingos uns haben wollen, jetzt müssen sie schwemmen. Psst. Schaut mal. Backbord unter den Fichten. Das ist ihr Feuer. Los, Wildhütter. Ihr paddelt den See hinauf. Dies Boot las treiben, so wie das erste. Der Wind bringt es alleine zur Wasserburg. Wenn es nach mir ginge, würde diese Sache nicht unternommen werden. Nach euch geht es nicht und damit basta. Macht euch fort. Harry, Ahoi. Schlag dein Kreuz. an die Arbeit. die Arbeit. Hilfe. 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 Und zahbeln sie. Bleibt ihr, wo ihr seid. Verschützt mir das Mädchen! Holt Hilfe! Holt das Regiment! Ausfuhr, Henry! Wildfüße! Gold! Halt uns! No, Roter Mann, stopp! Das ist mein Boot. Lass deine Flinte, ich schieß doch schneller. Mach deine Augen auf, Indianer, schau dir das Kanu an. Sieh nur die Sitze und sieh, wie die Rinde genäht ist. Es gleicht meinem Boot hier wie ein Ei dem anderen. Beide sind eines weißen Mannes Arbeit, all right? Und nun geh. Das nenne ich indianische Gelassenheit. Er geht und dreht sich nicht einmal um. Chinggach, guck, wenn ich ihm dies erzähle, wird mich schelten. So eine Gelegenheit. Gott im Himmel. Jetzt ist es geschehen. Ich war um den hundertsten Teil einer Sekunde zu schnell für ihn. Sonst hätte es um mich schlimm gestanden. Seine Kugel hat mich gerade noch gestreift. Nein, Rothaut, du hast von mir nichts mehr zu fürchten. Skalpieren ist nicht mein Handwerk. Hier hast du Wasser. Helfen wird es dir zwar auch nicht mehr, aber es macht dir dein Ende doch leichter. Gut. Du junger Kopf. Weiches Herz. Wie dein Name? Wildtöter heiße ich bei den Gelawaren. Kleiner Name für Krieger. Du ohne Furcht. Dein Auge sicher. Du großer Krieger. Bald. Falkenauge. Dein Name jetzt. Falkenauge. Gib. Deine Hand. Nimm sie nur, Rothaut. Es ist zu Ende. Da hätte ich's nun. Der Preis, für den der alte Tom und Harry Harry sich vielleicht Martha und Tod geholt haben. Keinen Penny will ich davon. Und wenn auch die britische Majestät und ihr Stadthalter in den Kolonien mehr ein Goldstück für jedes Haar geben würden. Es musste so kommen. Recht geschieht ihm. Recht geschieht ihnen beiden. Ihr versündigt euch, Judith. Es geht um euren Vater. Er ist wie ein Wolf. Immer hungrig, immer voll Gier nach Tieren, nach Fällen, nach Skullprämien. Ein alter, grauer Wolf. Ja, das ist er. Und Harry? Den mögt er doch, denke ich. Den? Der ist so dumm, wie er grob ist. Ach. Wildtöter. Ist das nicht ein schreckliches Leben? Dies Leben in der Wildnis? Dann weint nicht mit. Die Indianer sind gar nicht so. Sie skalpieren keine unverwundeten Gefangenen. Sie führen sie gern lebendig mit. Redet nicht, was ihr selber nicht glaubt. Die Franzosen bieten Kopfgeld so gut wie die Engländer. Wildtöter, ihr müsst sie retten. Geht nach Frau Henry. Holt das Regiment an den See. Fünfhundert Flinzen gegen eine kleine Horde armseliger, schlecht bewaffneter Indianer. Vergesst nicht, Judith, wozu euer Vater und Harry Harry losgezogen waren. Wollte sie deshalb richten? Wer seid denn ihr, Wildtöter, dass ihr ihnen so kaltblütig das Todesurteil spricht? Wenn euch für den Weg nach Frau Henry der Mut fehlt, gehe ich. Mich kennen die Offiziere. Sie werden mir helfen. Aber euch? Gnade Gott, wenn sie euch fangen. Ach was, Judith, dann Mut fehlt es mir nicht. Ich bin schon schlimmere Wege gegangen, aber immer mit einem guten Gewissen. Dann wünsche ich euch einen ruhigen Schlaf, wenn erst mein Vater und Harry tot sind. Lebt wohl. Ach, dem Himmel, so wartet doch, Judith.